keiner trinken? Keiner lachen? Ich will euch leeren Gesichtern machen. Ihr seid ja heute wie nasses Stroh und brennt sonst immer lichterloh. Das liegt an dir. Du bringst ja nichts herbei, nicht eine Dummheit, keine Sauerei. Da hast du beides. Doppelschwein. Ihr wollt es ja, man soll es sein. Zur Tür hinaus, wer sich entzweit. Mit offener Brust singt runter, sauft und schreit. Auf la ho, la. Weh mir, ich bin verloren. Auf la ho. Baumwolle, der Kerl schmeckt mir die Ohren. Wenn das Gewölbe wieder schallt, fühlt man es recht des Basses Grundgewalt. So recht hinaus mit dem, der etwas übel nimmt. Auf la ho, la ho. Auf la ho, la ho. Die Kehlen sind gestippt. Das liebe, heilige, römische Reich, wir hält's nur noch zusammen? Ein garstiges Lied. Pfui! Ein politisches Lied. Ein leidiges Lied. Dank Gott, mit jedem Morgen sind die Braut fürs römische Reich zu sorgen. Ich halte es wenigstens für reichlichen Gewinn, dass ich nicht Kaiser oder Kanzler bin. Doch muss auch uns ein Oberhaupt nicht fehlen. Wir wollen einen Papst erwählen. Ihr wisst, welche eine Qualität den Ausschlag gibt, den Mann erhöht. Spring dich auf, Frau Nachtigall. Grüß mir mein Liedchen 10.000 Mal. Dem Liedchen keinen Gruß, ich will davon nichts hören. Dem Liedchen Gruß und Kuss, du wirst mir sich verwehren. Regel auf in stiller Nacht, Regel auf, der Liebste wacht, Regel zu des Morgens früh. Ja, singe, singe nur und lob und rühme sie. Ich will zu meiner Zeit schon lachen. Sie hat mich angeführt, dir wird sie es auch so machen. Zum Liebsten sei ein Kobold hier beschert. Der mag mit dir auf einem Kreuzweg schäkern. Ein alter Bock, wenn er vom Blocksberg kehrt, mag im Galopp noch gute Nacht dir meckern. Ein braver Kerl von echtem Fleisch und Blut ist für die Dirne viel zu gut. Ich will von deinem Gruße wissen, als ihr die Fenster eingeschmissen. Pass auf, pass auf. Horch mir, ihr Herrn. Gebet, ich weiß zu leben, verliebte Leute sitzen hier und diesen muss nach Standesgebühr zur guten Nacht nicht was zum Besten geben. Gebt acht, ein Lied vom neuesten Schnitt und singt den Rundrein kräftig mit. Es war eine Ratte im Kellernest, lebte nur von Fett und Butter, hatte sich ein Ränzlein angemessen, als wie der Dr. Luther. Die Köchin hat ihr Gift gestellt, da war's so eng ihr in der Welt, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Sie fuhr herum, sie fuhr heraus und soff aus allen Pfützen, zernagt, zerkratzt das ganze Haus, wollte nicht ihr Wüten nützen. Sie tat gar manchen Ängstesprung, bald hatte das arme Tier genungen, als hätte es lieb im Leibe, als hätte es lieb im Leibe. Sie kam vor Angst am hellen Tag, der Küche zugelaufen, fiel an den Herd und zuckte und lag und tat erbärmlich schnaufen. Da lachte die Vergifterin noch, hat sie pfeift am letzten Loch, als hätte sie lieb im Leibe, als hätte sie lieb im Leibe. Wie sich die Plattenburschen freuen. Es ist mir eine rechte Kunst, den armen Ratten Gift zu streuen. Sie stehen wohl sehr in deiner Gunst. Der Schmerbauch mit der kahlen Platte. Das Unglück macht ihn zahm und mild. Er sieht in der geschwollenen Ratte sein ganz natürliches Ebenbild. Ich muss dich nun vor allen Dingen in lustige Gesellschaft bringen. Damit du siehst, wie leicht sich's leben lässt. Dem Volke hier wird jeder Tag ein Fest. Oh.
Mit wenig Witz und viel Behagen dreht jeder sich im engen Zirkel, tanzt wie junge Katzen mit dem Schwanz. Wenn sie nicht über Kopfweh klagen, solange der Wirt nur weiter borgt, sind sie vergnügt und unbesorgt. Die kommen eben von der Reise. Man sieht's an ihrer wunderlichen Weise. Die sind nicht eine Stunde hier. Wahrhaftig, du hast recht. Mein Leipzig löb ich mir. Es ist ein klein Paris und bildet seine Leute. Für was siehst du die Fremden an? Lasst mich nur gehen. Bei einem vollen Glas ziehe ich wie einen Kinderzahn den Burschen leicht die Würmer aus der Nase. Sie scheinen mir aus einem edlen Haus. Sie sehen stolz und unzufrieden aus. Marktschreier sind's gewiss, ich wette. Vielleicht. Acht, ich schraube sie. Den Teufel spürt das Völkchen nie, und wenn er sie beim Kragen hätte. Seid uns gegrüßt, ihr Herr. Vielen Dank zum Gegengruß. Was hängt der Kerl auf einem Fuß? Ist es erlaubt, uns auch zu euch zu setzen? Statt eines guten Trunks, den man nicht haben kann, soll die Gesellschaft uns ergötzen. Ihr scheint ein sehr verwöhnter Mann. Ihr seid wohl spät von Rippach aufgebrochen. Habt ihr mit Herrn Hans Arsch noch erst zur Nacht gespeist? Heute sind wir nur vorbeigereist. Wir haben ihn das letzte Mal gesprochen. Von seinen Vettern wusste er viel zu sagen. Viel Grüße hat er uns an jeden von euch aufgetragen. Da hast du's, der versteht's. Ein pfiffiger Patron. Und warte nur, ich krieg ihn schon. Wenn ich nicht irrte, hörten wir geübte Stimmen Chorus singen. Gewiss, Gesang muss trefflich hier von dieser Wölbung wieder klingen. Seid ihr wohl gar ein Virtuos? Oh nein, die Kraft ist schwach. Allein die Lust ist groß. Gebt uns ein Lied. Wenn ihr begehrt die Menge. Nur auch ein nagelneues Stück. Na, wir kommen erst aus Spanien zurück, dem schönen Land des Weins und der Gesänge. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh. Horcht, ein Floh. Habt ihr das wohl gefasst? Ein Floh ist mir ein sauberer Gast. Es war einmal ein König, der hat einen großen Floh, den liebt er gar nicht wenig, als wie seinen eigenen Sohn. Da rief er seinen Schneider, der Schneider kam heran, da misst dem Junker Kleider und misst ihm Hosen an. Vergesst nur nicht, dem Schneider einzuschärfen, dass er mir aufs Genaueste misst und dass so lieb sein Kopf ihm ist, die Hosen keine Falten werfen. In Sammet und in Seide ward er nun angetan, hatte Bänder auf dem Kleide, hat auch ein Kreuz daran. Und war sogleich Minister und hat einen großen Stern. Da wurden seine Geschwister bei Hof auch große Herren. Ja, ja. Und Herrn und Frau am Hofe, die waren sehr geplagt. Die Königin und die Zofe, gestochen und genagt. Und durften sie nicht knicken und fix sie jucken nicht. Wir knicken und ersticken, doch leicht, wenn einer sticht. Ja, ja, wir knicken und ersticken, doch leicht, wenn Finger und packt sie fein! Es lebe die Freiheit! Es lebe der Wein! Ich tränke gern ein Glas, die Freiheit hoch zu ehren, wenn eure Weine nur ein bisschen besser wären. Wir mögen das nicht wieder hören. Oh, ich fürchte nur, der Wirt beschweret sich, sonst gäbe ich diesen werten Gästen aus unserem Keller was zum Besten. Nur immer her! Ich nehme es auf mich.
Schafft ihr ein gutes Glas, so wollen wir euch loben. Nur gebt nicht gar zu kleine Proben, denn wenn ich judizieren soll, verlange ich auch das Maul recht voll. Sie sind vom Rheine, wie ich spüre. Schafft einen Bohrer an. Was soll mit denen geschehen? Ihr habt doch nicht die Fässer vor der Türe. Da hinten hat der Wirt ein Körbchen Werkzeug stehen. Nun, sagt, was wünscht ihr zu schmecken? Wie meint ihr das? Habt ihr so mancherlei? Oh, ich stelle es einem jeden frei. Du fängst schon an, die Lippen abzulecken. Gut, wenn ich wählen soll, so will ich Rheinwein haben. Das Vaterland verleiht die allerbesten Gaben! Verschafft ein wenig Wachs, die Pfropfen gleich zu machen. Das sind Taschenspielersachen. Und ihr? Ich will Champagnerwein und recht mussieren soll er sein. Man kann nicht stets das Fremde meiden, das Gute liegt uns oft so fern. Ein echter deutscher Mann kann keinen Franzen leiden. Doch ihre Weine trinkt er gern. Ich muss gestehen, den sauren mag ich nicht. Gib mir ein Glas vom echten Süßen. Euch soll sogleich Türkei fließen. Mein Herr, seht mir ins Gesicht. Ich sehe es ein, ihr habt uns nur zum Besten. Ei, ei, mit solchen edlen Gästen wäre das ein bisschen viel gewagt. Geschwind, nur gerade herausgesagt, mit welchem Weine kann ich dienen? Mit jedem, nur nicht lang gefragt. Trauben, Dreck, der Weinstock. Hörner, der Ziegenbock. Der Wein ist saftig, Holz, die Reben, der hölzerne Tisch kann Wein auch geben. Ein tiefer Blick in die Natur. Hier ist ein Wunder. Glaube mir. Nun, zieht die Pfropfen und genießt. Oh, schöner Brunnen, der uns fließt. Oh, schöner Brunnen, der uns fließt. Nur hütet euch, dass ihr mir nichts vergießt. Und hey! Ist hey! Ganz hey! Hannibalisch wohl ein Sieben hundert Säuen. Das Volk ist frei. Seht an, wie wohl es ihm geht. Ich hätte Lust, nun abzufahren. Gebt nur erst acht, die Bestialität wird sich gleich herrlich offenbaren. Helft! Feuer! Helft! Die Hölle brennt! Sei ruhig, freundliches Element. Für diesmal war das nur ein Tropfen, Fegefeuer. Was soll das sein? Wart ihr bezahlt, ist teuer. Es scheint mir, dass ihr uns nicht kennt. Lass er uns das zum zweiten Male bleiben! Ich dächte, wir hießen ihn ganz nach der Seitwärts gehen. Was, Herr? Er will sich unterstehen und hier sein Hokuspokus treiben. Still, altes Weinfass. Du Besenstiel! Du willst uns gar noch grob begegnen? Wart nur, das soll Schläge regnen! Späne! Späne! Zauberei! Stoß zu, der Kerl ist vogelfrei! Falsch Gebild und Wort verändern Sinn und Ort, seid hier und dort. Wo bin ich? Welches schöne Land! Weinberge! Sehe ich recht, um Trauben gleich zu haben? Ja, unter diesem grünen Laube. Seht, welch ein Stock! Seht, welche Traube! Irrtum, lass los, der Augenband, und merkt euch, wie der Teufel spaße.
Was gibt's? Weh. War das deine Nase? Deine hab ich in der Hand. Es war ein Schlag, der ging durch alle Glieder. Schaff deinen Stuhl! Ich sinke nieder. Nun sag mir nur, was ist geschehen? Wo ist der Kerl? Wenn ich ihn spüre, er soll mir nicht lebendig gehen. Ich hab ihn selbst hinaus zur Kellertüre auf einem Fasse reiten sehen. Es liegt mir bleischwer in den Füßen. Mein, sollte wohl der Wein noch fließen? Betrug war alles, Lug und Schein. Mir deuchte doch, als tränk ich Wein. Und wie war das mit den Trauben? Nun sag mir eins, man soll kein Wunder glauben.